Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir befinden uns ja momentan mitten in Pandaria und irgendwie in einem Krieg gegen die Allianz. Ich tanze da schon gemütlich rum, denn wir müssen findet Hauptmann Dorin. Also wir müssen ein paar einzelne Sachen erledigen. Ich habe das Gefühl, er könnte mit da vorne zu tun haben. Wie es aussieht, hat er sich in dem Fall da oben barrikadiert und wir müssen da den Weg frei machen. Und da kommt schon die erste, die mit uns gegen den Keks geht. Da. Löli-Verein, die Allianzer. Der absolute Löli-Verein. Dann würde ich mal sagen, dann versuchen wir das jetzt einmal untersuchen. Das geht nicht. Kann ich das in die Luft sprengen? Habe ich da irgendetwas dafür bekommen? Ah, da. Boom, boom, boom. Und da sprengen wir die erste Barrikade in die Luft. Wey! Doran braucht noch etwas mehr Zeit. Ihr müsst die Stellung halten. Für was braucht denn der mehr Zeit? Wenn ich komme, ist eh Schicht im Schacht, mein Junge. Ach, die begreifen es nie, die lieben Allianzen. Die begreifen es nie. Wenn die Horde eintrifft und ich als Unterstützung, dann ist einfach Feierabend. So, la. Dann sprengen wir gerade mal die zweite Barrikade in die Luft. Boah, ich sehe nicht. So, jetzt sehen wir etwas. Ein Scharfschütze, der sich da uns im Weg stellen. Dumme Idee, ganz eine dumme Idee an dieser Stelle. So, la, die Löli haben wir auch mal weggeräumt und dann wird das da die letzte Barrikade sein. He? Komm, das räumen wir gerade mal schon aus dem Weg, ein bisschen aus dem Weg gehen. Pandaria wird uns gehören, Bastard! Wow, du nennst mich Bastard. Das Mami-Söhnli nennt mich Bastard. Jetzt wollte er es aber wissen. Jetzt wollte er es aber eindeutig wissen. Wieso müssen wir da alles frei machen? Schweizer sagen, komm, greift ihre Anführer an und wir geben eure Rückendeckung. Ihr seid da schon da oben und ich muss da Barrikaden kaputt machen? WTF? Ach, sind ihr Schlawiner, hey. Hauptmann Dorin! Jetzt geht's los. Werdet dieses Land nicht zerstören, wie ihr es mit Kalimdor getan habt. Hallo? Haust jetzt einfach ab? Ich habe Er haut einfach ab. Jetzt greifen sie unser Bötli an, was? Hä, was passiert jetzt? Sie sind abgestürzt. Nein, sie sind abgestürzt. Unsere Kameraden sind abgestürzt. General Nazgrim, was sagst du dazu? Gar nichts. Und der Quest? Hallo? Sie müssen alle sterben. Sie müssen alle sterben, okay. Jetzt kommt da der Panda. Hä? What is going wrong? Ihr da, Bärwesen. Was war das für eine Zauberei? Okay, direkt zwei Quests. Eure eigenen Zweifel haben sich manifestiert. Pandaria ist anders als eure Heimat. Pandaria lebt und atmet. Ihr solltet aufpassen, welche Art der Energie ihr Für die hierher bringt. Horde. So, das ist genug gewaffelt. Wir bringen nur unsere Ehre und den Und da Wunsch erzähl jetzt noch ein bisschen mehr. Ich nehme in dieser unserer Zeit aber mal noch Quests gerade an. Habt ihr etwa der Allianz geholfen? Ich habe genug von euch. Wir haben kein Verlangen, in euer Blutvergießen verwickelt zu werden. Nun legt eure Waffen nieder. Oder ihr steht zwei Gegnern auf diesem Kontinent gegenüber. Alles klar. Ich glaube, das hat jetzt genug aussagekräftig zu tun. Der Panda hat sich reingemischt. Das allererste Mal, wo sich ein Panda reingemischt hat. Er hat da mitteilt, dass man sofort die Waffen sollen gegen ihn niederlegen soll. Er hat dann circa gemeint, er sei mit der Allianz in einem Bund, aber wie es aussieht, gar nicht, gar nicht. So ein Panda sind freundlich hoch 10. So, wir haben eine Quest bekommen, und zwar töte 20 Schaheim suchen und 7 Scha Herolde. Ich hoffe, ich habe das jetzt richtig ausgesprochen. Dann haben wir noch einmal bekommen, versucht, die Hilfe von Bürgermeister Honigtau im Honigtau zu gewinnen. Also wir müssen vom Bürgermeister Honigtau in Honigtau gewinnen. Okay, alles klar. Rettet Schattenmeister Kirin, Niti Kupelopop, Schoka und Unteroffizier Gorok aus der Honigtaulichtung. Okay, wo ist denn überhaupt die Honigtaulichtung? Ich würde sagen, ich kümmere mich jetzt zuerst einmal da um die Kreaturen, weil von denen haben wir ja einige zu erledigen. Von den Scha-Heimsuchenden, also das sind Scha-Heroes, das sind Scha-Heimsuchende, von denen brauchen wir 20. Aber die sind ja leicht, die sind auch leichter da zu vernichten. Meine Drachenvolk ab und zu fragen mich eben schon, dann schauen sie immer wieder zu, wenn ich da eins auf den Keks bekomme. Da kommen eben schon ein paar Fragen auf, ganz ehrlich gesagt. Ich würde sagen, wir räumen jetzt einfach. Ich weiß gar nicht, ob sie nur da oben sind, auf dem Weg abwärts jetzt auch noch ein paar. Okay. Okidok. Da sind jetzt irgendwelche Kreaturen auftaucht nach dem Kampf, während wir da mit der Allianz gehabt haben. Ist noch ein bisschen fragwürdig, warum. Oh, ja, Sally. Sally? Okay. Sally, okay. Die haben einfach vom Mecken an wollen mich abhöbeln. Das geht ja gar nicht. So, da haben wir gerade wieder drei von denen. Komm, einfach rein in die Olga. Voilà. Gehen wir zuerst den grossen Weg rum. So. Also blöd gesagt, lange glaube ich, wenn wir uns einfach den Weg gegen oben freikämpfen, dass wir wirklich auch genug von diesen Heimsuchenden bekommen. Aber warum die genau jetzt auftaucht sind, das haben wir jetzt nicht erfahren. Ich hoffe, das erfahren wir noch jetzt im Laufenden Spiel. Also bis wir da draussen sind oder bis wir die Quests mal erledigt haben. Um was sich da genau handelt. Schau, Herold! Biss ins Gras. Biss ins Gras. Drachenvolk greifen an. Was ist los mit euch? Next one, komm. Nicht zuschauen, gerade angreifen. Jawohl, jetzt bin ich zufrieden gewesen. Jetzt bin ich zufrieden gewesen. So, dafür heile ich jetzt auch sogar ein bisschen rauf. No, aber nur ausnahmsweise. He? Nur ausnahmsweise. Nein, aber muss ich auch ein bisschen schauen, dass ich das Leben nicht komplett runtergehen lasse. Da unten ist auch alles voll denen jetzt. He? Wir kommen gut vorwärts. Es sind schon einige. 7, also 5 von 7 haben wir schon mal und 8 von 12. 8 fehlen uns noch. Jetzt noch 7 fehlen uns noch. 6 fehlen uns noch. Ei, ei. Ich kann gar nicht so schnell schauen, wie schnell wir doch vorwärts kommen. Komm, next one. Es fehlt uns wirklich noch irgendwie so eine Attacke, zum allen ein bisschen Schaden machen. Okay. Ich muss mich daran gewöhnen, vielleicht mal ein bisschen mehr das Nummer 7 brauchen da. Es könnte nämlich gut sein, dass das jetzt noch recht guten Schaden langsam macht. Aber das ist gerade die letzte Gruppe, die wir da aufweisen und zerstören. Ja, langsam macht es wirklich guten Schaden. Jetzt lohnt es sich langsam, das Nummer 7. Da können wir dann wirklich mal überlegen, ob wir das auf eine andere Taste legen. Für was habe ich die Taste da? Das ist die Taste, das ist welche? Aha! Ja, dann wechseln wir das gerade mal, oder? Dann sind wir dann nämlich im freien Marsch. Oh. Kann ich das nämlich ein bisschen besser einsetzen? Dann schauen wir, dass wir das jetzt wirklich ein bisschen mehr einsetzen. Um ein bisschen mehr Flächenschaden können verursachen. Die Quest haben wir schon mal souverän erledigt. Wir sind da jetzt wirklich irgendwo in Pandaria an der Jadewald. Jetzt müssen wir mal schauen, dass wir da... Ich weiss nicht, ich glaube, wir können fliegen, wenn ich mich nicht täusche. Ich glaube, das habe ich schon mal ausprobiert gehabt. Aber dann würde ich jetzt mal sagen, wir schauen direkt mal noch nach diesen Kirin. Alle zusammen. Da kommen wir gerade die nächste Quest über. Es regnet Quests. Ich habe Nice. euch schon aus einer Genug, meiner ihr seid am Leben, Nazgrim. Hat uns befohlen, uns im nahegelegenen Dorf zu melden. Mögen eure Schritte laut So, dann haben wir das erledigt, aber die haben nochmal etwas für uns. Tötet 10 Schafe verseuchte Pirscher auf der Honigslichtung. Also das heisst, wir befinden uns... Ah ja, in der Honigslichtung. Guy hat auch eine Quest für uns. Findet 6 Fässer mit Honigbräu auf der Honigtaulichtung. Okay, alles klar. Ich habe eine Idee. Kommst du mit? Nicht, hä? Also wir haben gerade wieder eine Quest hier in diesem Bereich rein. Ich würde sagen, sonst kümmern wir uns wirklich gerade um die da. Wenn wir da schon so eine gemütliche Quest haben, dann können wir uns ja ganz langsam vorarbeiten. Ah, da kommen wir Unterstützung über. Oder wie? Hä, wieso laufst du mir nach? Wieso laufst du mir nach? Kannst du mir das erklären? Willkommen. Mein Dorf wird sich vor dem Konflikt nicht beteiligen. Ich fürchte jedoch, dass eure Ankunft unsere friedliche Dasein für immer verändert hat. Ja, aber warum? Erklär mir lieber, warum. Warum hat unsere Anwesenheit euer friedliches Dings? Das würde mich eher wundern als etwas anderes. Und warum begleitest du uns und hilfst uns nicht? Das würde mich jetzt einmal wundern. Warum begleitest du uns und hilfst du uns nicht? Da hinten leuchtet viel umeinander. Ich gehe mal da schnell ein bisschen hinterher. Da hinten hat es in dem Fall viel Honig umeinander. Da würde sich der Winnie the Pooh mega drüber freuen. Schwer, aber ich habe noch mehr zu tragen. Hallo. Keine All diese Kämpfen, was für eine Verschwendung, wie könnt ihr das nur dauerhaft aufrechterhalten? Nehmt ihr euch denn keine Zeit zu feiern und einfach Dinge zu genießen? Ich geniesse es, ich bin da am WoW spielen und es geht mir ziemlich gut dabei. Ich würdest du bitte nicht auf dem huren Topf da oben stehen? Danke dir vielmals. Wenn mich schon begleitest, jetzt habe ich 3 Leute, die mir da die ganze Zeit auf dem Zeug oben stehen, um das Zeug einzusammeln. Ah, komm, ich lese jetzt da nicht alles vor. Jetzt sollte ich jedes Mal ein Textchen sagen, während wir da an unseren Honig am Einsammeln sind für ihn. Es fehlen eh nur noch zwei, dann haben wir die nämlich schon erledigt. Oh, er trägt die für uns. Schön gemütlich. Okay, dann haben wir die Quest erledigt. Dann sehen wir uns später weiter. Vielen Dank für eure Hilfe. Ich werde dafür sorgen, dass ihr diesen Honigbrau zurück ins Dorf gelangt. Versucht, nichts weiteres in die Luft zu jagen. Okay. Wir dürfen nichts weiter in die Luft jagen, aber das ist doch mein Hobby. Das ist doch mein Hobby. Da liegt nämlich gerade nochmal schon der nächste für eine Quest für uns. Und der Rest machen meine Drachenfalken. Wir müssen uns neu formieren. Unteroffizier, begebt euch in das nahegelegene Dorf. Hoppla, Schorsch. Nein, nicht ausruhen. Und los jetzt. Hey, alle lutschen. Ja, Jäger, es ist Zeit zum Trauen. Lasst uns unsere gefallenen Brüder und Schwestern rächen. Dieses Land für die Horde erobern. Nein, eben nicht. Hast du nicht mitbekommen, was die Pandas gesagt haben? Wir sollen jetzt einfach mal friedlich sein und ein bisschen Party machen. Legt mal ein paar Wodka auf den Tisch auf, sitzt mal mit der Allianz zusammen und dann kommt das auch wieder gut. So. Kümmern wir uns jetzt wirklich mal schon um einen nach dem anderen von denen. Wir haben 10 Stück zum Erledigen von denen. Aber vielleicht können wir das jetzt wirklich mit der anderen Quest verbinden. So wie das aussieht. Und dann machen wir das natürlich auch. Wo liegt denn der nächste? Da oben, hä? Mache ich mich mal drüber, weil es ist alles immer noch im begrenzten Ding drin. Entdeckt Honigtau. Geisterliedfluss. Das ist zu weit So, entfernt. Ja, von denen haben wir nämlich hier auf dem Feld oben. Und da sollten sich auch gerade mal die nächsten noch befinden. Finde ich wirklich gemütlich, dass man also die Quests so gut verbinden kann. Da kommt man nämlich schnell und gut vorwärts. So, wo haben wir da den nächsten One? Ah, da oben liegt er. Da oben liegt er. Wie heisst du? Schokia. Dort wartet der Schokia schon auf uns. Dann würde ich sagen, dann tun wir ihm da mal schnell eins in Arsch treten. Auf mit euch! Nazgrim organisiert einen Gegenangriff. Wir gruppieren uns neu im Dorf. Ab ins Dorf. Trefft, wisst ihr, was zu tun ist. Wenn ich auf die Allianz treffe, weiß ich, was zu tun ist, ja. Macht da um mich gar keine Sorgen. Mit mir wollen sie die eh nicht aufnehmen. Ich habe ihre Barrikaden gesprengt. Ich habe ihre Offiziere in die Enge getrieben. Und im Nachhinein herausgefunden, dass sie schon auf dem Dach sind. Darum habe ich die Barrikaden immer noch eines der unnötigsten Sachen gefunden von dieser ganzen Quest. Eigentlich ja, die haben wirklich nicht gebracht, die Barrikaden. Die regen mich immer noch auf. So, hoppla schon. Und du schnell durchküscheln. Und dann gerade mal schauen, wo der nächste noch liegt. Der liegt irgendwo da vorne am Boden. Okay, der Schweizer ist auf dem Weg. Wir retten ihn und dann fehlt uns nämlich auch nur noch einer von den Tigern. Vielleicht finden wir gerade auf dem Weg noch einen. Komm, jetzt probieren wir da mal. Hoppa! Oh, habe ich gerade noch Schaden bekommen für das? Irgendwo da. Ah, da! Im Baum rein. Der Niet Cooperplop liegt am Baum rein. Hört auf rumzuhöhlen und setzt eure Messer ein. Nazgrim will, dass ihr euch auf der Stelle im Dorf meldet. Let's go! Hey! Geiles Mount, das wollte ich eben auch. So, dann fehlt uns nur noch einer und ich glaube, das wäre der letzte, den wir da auseinandernehmen. Und nachher müssen wir dann mal im Honigtau mit dem Bürgermeister reden. Und das sollten wir ja eigentlich so weit gut anbekommen, würde ich jetzt mal behaupten. So, ja. Aber ich finde es ziemlich nice, dass wir wenigstens da schon fliegen können und dass wir nicht uns müssen erarbeiten. Die Quests sind ja gerade alle vor uns. Das wird wahrscheinlich das Dorf sein. Es ist so richtig schön chinesisch, japanisch, ich liebe das. Ich weiss jetzt gar nicht, ob das eher japanisch oder chinesisch ist, aber ich liebe allgemein die Kultur, die Häusli, wie sie leben. Also ich muss sagen, Tokio wäre allgemein etwas für mich, weil es ist einfach eine schöne Stadt, die Kultur im Allgemeinen. Aber ich glaube, das ist eher an China gerichtet. Besonders eher an Kung Fu Panda. Hallo. So, Möge Quest die Jagd beendet. bei euch bleiben. Was wollt ihr? Da haben wir gerade zwei Quests zum Beenden. Let's go, Quest beenden. Quest beenden und dann kommen wir über Achterhörelschwein. Wir haben direkt schon mal eins abgeschlossen von diesen Kapitel. Das ist natürlich ziemlich nice. Da haben wir da noch zwei Schuhe zur Verfügung und für das müssten wir finden, sind jung, irgendwo im Ausstieg der wirbelnden Winde. Ja, ihr seid da am Streitlichten und am Sagen, dass das einfach nicht geht. Vollstes Verständnis dafür, aber ich muss da mit dem Bürgermeister reden. Wo versteckt er sich? Also zuerst mal muss ich mit dem da vorne sprechen. Elia Was eilt dir Honigtatze. Geiler so? Name. Möge eure Honigtatze. Taten So. Geschichte Dann geben wir die Quest da ab, aber eben, ich suche immer noch den Bürgermeister. Wo befindet er sich? Der sollte sich eigentlich da irgendwo befinden. Oder auch nicht. Wir haben da gerade keine weitere Quest auf Lager, die sie uns geben wollen. Darum würde ich sagen, machen wir uns direkt mal an da zum Sprech mit Junge auf der. Ah, da haben wir schon mit dem Level 81. Fürs Nichts machen. Nice, nice. Zin Jun. Wir müssen mit dir reden und dafür kommen wir neue Schuhe über. Die Frage ist einfach, für was tue ich das eintäuschen? Ich glaube, für die Schuhe. Die sind sicher ziemlich lohnenswert. Nehmt den Hozen Wucho immer Zin Juns Sachen wieder ab. Wenn ihr Zin Juns verliert, sprecht mit ihm am Ausstieg der wirbelnden Winde. Haltet euch vom Budo fern. Okay, und dann haben wir gerade direkt nochmal eine Quest mit der Statue mit nur Pfötli. Erstellt eine Zeichnung von jedem Einzelteil der antiken Statue. Okay. Ah, der begleitet mich, dann darf ich da gar nicht. Okay, ich habe da zwei Sachen zu tun. Und zwar muss ich mich da einmal einfach eigentlich den Weg drauf begeben, würde ich jetzt mal behaupten. Von denen muss ich je einen töten, oder wie? Kurz einen Wutschaum. Komm nicht genau draus. Ich brauche ein Ziel. Hä? Zinjuns Gewehr. Ah, die haben Sachen von ihm zusammen. Und wir müssen die jetzt eigentlich wieder einsammeln. Darum müssen wir jetzt so viel wie möglich von denen töten. Und die Gegenstände eigentlich wieder zurückergattern. Das sollten wir gut anbekommen. So, Zinjuns Gewehr haben wir schon mal. Aber wir müssen das ja da eh auf Zeichnung machen. Toros, eine uralte Statue. Da haben wir sein Oberteil. Jetzt müssen wir da. Erstellt eine Zeichnung der Statue. Oh, kurzen Moment bitte. 1 Minute 37 Sekunden später. Hallihallo und herzlich willkommen zurück. Tut mir leid für den ganz kleinen Unterbruch. Und zwar ist gerade der Paket, also der Postbote gekommen, ich muss das Paket entgegennehmen. Der hat mir jetzt ja auch versucht, die ganze Zeit anzurufen. Das finde ich nicht so lustig. Ich kenne ihn halt persönlich und dann gibt er mir ab und zu schnell einen Funk, so wenn ich nicht Türen aufmache, blöd gesagt. Weil ich bin da immer ein bisschen, aber ich bin die ganze Zeit am Gamen und so, und er weiss das und dann weiss er immer so, dann habe ich mir mal die Nummer gegeben und gesagt, Leute, ist einfach mal an. Tut mir leid für den ganz kurzen Unterbruch, aber das habe ich ganz kurz schon müssen erledigen. Ich hoffe, man hat das Klingeln nicht die ganze Zeit gehört. Hat mir ja mehrmals angerufen gehabt, drei, vier Mal. Jetzt hoffe ich, dass man das Klingeln nicht die ganze Zeit gehört hat. Hoppla Schorsch. Naja, was soll's. Wir machen uns einfach mal direkt weiter an unsere Quest. Sorry nochmal in dem Fall für die Umstände und für, dass ich da jetzt haben müssen schnell aufstehen. Das sollte ja eigentlich nicht passieren, wenn in einer Aufnahme rein, aber kann ich mal vorkommen, ausnahmsweise. So, la. Wir sind da immer noch dabei, eigentlich unsere Statue zusammensetzen und unsere Sachen einzusammeln. Dann würde ich sagen, wir schauen wirklich, dass wir einfach so viel Wutschäumer. Also für mich sieht das einfach aus wie Affen, nicht wie Wutschäumer. Ich weiss nicht, was ich genau darunter soll verstehen. Aber so weit können wir das ja mal gelten lassen. So, sein linkes Auge, sogar dein Auge gefehlt. Und wie machst du das jetzt einfach wieder einsetzen, das Zeug? Okay. Alles klar. No comment, no comment. Aber ich glaube, am besten ist wirklich, wir gehen da am Weg entlang und versuchen direkt an die Statue anzukommen. Wir sollten bis dann eigentlich das auch zusammen bekommen, was ihm da so fehlt. Was fehlt ihm denn noch? Das rechte Auge fehlt ihm auch. Ich kann dann aus dem folgen. Ist der blind? Dann ist der ja blind. Okay. Okay. Das wäre, glaub ich, gerade die nächste Statue da, die wir müssen abzeichnen müssen. Hä, gerade da sollte auch eine sein, steht. Also da ist noch eine. Aber da müsste auch eine sein. Da sehe ich gerade irgendetwas. Ah, das Dings da. Alles klar. Erstellt eine Zeichnung der Statue. Alles klar. Oh Mann, völlig übersehen. So, da. Dann tun wir gerade mal von dem noch eine Zeichnung erstellen. Und dann machen wir uns auf den Weg da rüber. Dann können wir ja dort mal noch schnell den Affen aus dem Weg räumen. Entdeckt Starkar am Flugplatz. Ist ja auch mal etwas. So, da. Soll ich dem helfen jetzt oder nicht? Wieso können wir den angreifen? Oder können wir nicht angreifen? Es zeigt nur an, dass das... So, warte, Quest beenden. Okay, ah, die haben wir gerade können direkt so beenden. Da haben wir jetzt nicht müssen nochmal extra runtergehen zur Statue. Natürlich auch ziemlich Neues. Voilà. Das rechte Auge, jetzt siehst du wieder etwas. Es ist gerecht, mein Jagdkumpel. Jetzt kann ich in Ruhe zu meiner Uran gehen. Ja, noch nicht ganz. Es fehlt noch Schnuffs Leichnam. Wieso sollten die einen Leichnam bei sich tragen, die Affen? Also jetzt wird's aber langsam fragwürdig, was ich da am Einsammeln bin. Schnuffs Leichnam, okay. Grüße, Mann. Quest weiter und Quest beenden. Da gibt es sogar gerade noch mal eine neue. Und, oh, da kommen wir neue Brüste über. Und zwar ziemlich gute. Einmal mit mehr, also mit Meisterschaften noch zusätzlich und so. Aber ich würde sagen, das schauen wir uns nachher mal an, was es besser wird passen. Und zwar tötet Konk. Ich kann mir gerade Gronk sagen. Ja. Hey, hey. So, er begleitet uns sogar noch. Wenn wir den müssen gehen vernichten, dann würde ich sagen, dann machen wir doch das mal ganz kurz. Das wird sich gerade da oben befinden. Also nicht einmal sogar allzu weit oder da bei den Ruinen in dem Fall. Hä? Es wird sich da befinden. Ah, da hat es ein... Ah, okay, alles klar. Da hat es einen Durchgang. Okay, und das ist der Konch. Konch. Wie wir das genau so aussprechen. Dann machen wir das mal ganz kurz. Er ist am Flutschen. Nicht am Flutschen, sondern am Flutschen. So, mein lieber Konch. Die Aufgabe haben wir erledigt. Es ist geschafft, Mann. Jetzt wird ich Schnuff wiedersehen. Wer ist Schnuff? Jetzt liegst du einfach da ab. Wir sind dankbar, Schweiz. Wir werden über dich wachen. Okay, und warum liegst du jetzt am Boden? Okay, ciao. Mach's gut. In dem Fall. Blut und Donner. Ich persönlich würde, wir können jetzt eine Brust auswählen, aber ich würde von Anfang an sagen, wir gehen immer noch weiter auf das kritische Trefferwert. Da wirst du ja wieder mehr Meisterschaften dazu bekommen. Ich glaube, das wäre schon mal das Richtige. Wir haben jetzt da wieder mehrere Quests zum Annehmen. Beobachtet euch. Aber ich persönlich würde an dieser Stelle sagen, ich glaube, das ist jetzt sogar ein Ruheplatz, wenn ich mich nicht störe. Wenn ich das glaube. Ja, ich glaube es nicht. He? Nein, weniger. Aber ich persönlich würde an dieser Stelle sagen, wir machen doch sonst mal einen kurzen Cut und sehen uns sonst wieder in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde WoW mit uns Schweizer. Tut mir leid für den kurzen Unterbruch, aber kann ab und zu vorkommen. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da, einen Kommentar, wenn ihr irgendwelche Hinweise habt oder etwas gerne würdet sehen oder etwas wollt wissen oder was auch immer. Und was sonst noch? Sonst gar nichts. In dem Fall danke vielmals und ciao.